Wo haben wir ein Überführungskabel? Schau dich um. Bestimmt ein Piti. Ich glaube. Mahlzeit, moin, Freunde der verrückten Unterhaltung. Wie gesagt, Ablenkung. Mahlzeit, moin, Freunde der verrückten Unterhaltung. Wie vielleicht schon einige wissen, haben wir seit letzter Tage, muss man ja sagen, kleinezeitblase.de. Wer uns auf Instagram folgt, hat gesehen, dass wir uns einen Ford Focus, hier steht er in vollster Pracht, zugelegt haben, oder ja, wie man so sagen kann. Dabei ist uns natürlich ein kleines Missgeschick passiert. Wie gesagt, die Instagram-Community weiß es natürlich schon, was uns da passiert ist. Wir haben noch die Motorhaube geöffnet, oder nicht? Weil irgendwie wollte der Schlüssel nicht mehr aus dem Schloss gehen. Jetzt ist das Schloss einfach an der Motorhaube geblieben. Aus irgendeinem unerklärlichen Grund. Ne, ich glaube, das waren 5 Kilo am Stiel, die den Schlüssel dann ins Schloss befördert haben. Aber na egal. Ja, kleines Malheur. Uns ist natürlich der Kühler dabei kaputt gegangen. Jetzt ist der da so ein bisschen an Lecken. Heute geht es darum, den Kühler auf günstigste Art und Weise irgendwie wieder zu reparieren. So, dass er vielleicht den einen oder anderen Kilometer noch machen kann. Was schwebt uns davor? Vielleicht ein Ei. Schwarzer Pfeffer hörte ich auch schon mal. 2, aber die nehmen wir nicht. Die sind doch zu klein dafür. Ja. Dann nehmen wir Marks Eier. Ja, aber das ist besser. Woher weißt du das? Will man vielleicht nochmal sagen? Ja, dass du gleich eins ins Gesicht kriegst. Nein, das in dem Video, was wir da mit diesem Diesel Runaway gemacht haben. So. Fake eigentlich nur. Wir haben eigentlich eine Nebelmaschine da unterm Auto positioniert, aber Einige haben sich leider beschwert, dass bei unserem Diesel Runaway Test oder Fail, dass das so viel gequalmt hat und dass wir angeblich keine Wanne unten runter hatten unterm Auto. das ist eine Lüge. Wir hatten 2 große Wannen unter dem Auto. Da. Wie man hier sieht, hier steht das Auto. ist hier kein Ölfleck Kein auf dem Boden. Öl. Und selbst zweitens, haben wir diese eine Abbescheidung. Rauchwolke, das war vielleicht 1 Liter Diesel mit ein bisschen Öl. Also ich glaube, so schlimm war das jetzt nicht für die Umwelt. Und das machen wir auch nicht jeden Tag. Also mein Privatwagen ist schlimmer. Und der Cut war sogar noch drin. Das stimmt, Auch der kann noch. man auch noch drin. Also, Partikelfilter hat er auch, oder? Ja, Was? guck. Hat der einen Partikelfilter? Ja, glaub der andere schon. schon. Aber ich Also glaub, waren der die, war danach auch leer. die Feinstäube waren also schon rausgefiltert. Das war quasi nur Wasserdampf. Also ihr müsst euch mal ein bisschen entspannen. Nicht alle, ne? Die meisten Ja, sind Ja, doch da waren geil. noch viele coole bei. Ja, bezüglich Stefan seine Eier können wir nicht nehmen, dann nehmen wir halt meine, weil ich habe ja 2 dabei. Ja. Wirklich gerade so? Nee. Haha, die sind mir gerade aus der Hose gerollt. Vorsicht! Jetzt ist kalt, jetzt ist kalt. Schnell treten. Schnell drehen! Bisschen blöd, dass jetzt immer dunkel ist, aber geht halt nicht anders, ne? Ja, ey, und alle. Schnell drehen! Nee, das Gaspedal. Putze vor Ja, das Trottel. Mehr! Auf der Stelle, ne? Ich mach uns nur ein bisschen Platz, damit wir besser gucken können. Das muss nicht sein! Aber hier befindet sich der Kühler. Ist er abgerutscht? Wir müssen ein bisschen Ausschnitt machen jetzt. Ja. Guck mal, den Schlauch da. Ein Plansch oder so, ne? Ja, auf jeden Fall hört man das jetzt, oder? Die Wasserpumpe irgendwo. Ja, auf jeden Fall hört man jetzt Undichtigkeit. Aber da ist ja nur reines Wasser drauf. Da. Warte. Hey! Boah! Ohne Schale! Gleich. Aber hört ihr was zwischen? Doch. Ja. Ei. Und noch ein Ei? Ja, eins haben wir noch im Lager, ne? Also irgendwie Wasserpumpe oder so.
Jo, da unten. Ja, das sollte jetzt überall dann dick werden damit. Ein Glibberhaufen. Ah, heiß. Jasses? Nein, das Gelbe will noch nicht mit rein. Okay. Bitte Ab in mit, die Biotonne damit. und Stefan, Und über? Wasser voll. Plastik. Kann man wieder polieren. Klebt das einfach da wieder an. Was machen wir nun? Kaputt. Ich würde mal sagen, das Leck ist geschlossen, das Auto muss jetzt kaputt. Auto läuft wieder, jetzt muss es kaputt. Keine Ahnung. Was machen Sachen jetzt? Aber es ist kacke, wenn es mal so dunkel ist bei euch. Ja. Lampenschirm. So, aber willst du reden? So, da wir jetzt noch nicht feststellen konnten, ob wir Dichtigkeit hergestellt haben und wir da eigentlich auch gar keine Lust drauf haben, das jetzt hier stundenlang zu beobachten, haben wir gesagt, das Auto fährt ja noch, also Dürft ihr gerne auch mal in die Kommentare schreiben, was wir noch so machen sollen. Aber da in diesen letzten Videos viele Leute geschrieben haben, was so passiert, wenn man den Schlüssel einfach so festhält, wenn du das Auto startest, könnt ihr es jetzt einmal gerne machen. Stefan, wo wir schon mal dabei sind bei dem Thema, was passiert eigentlich, wenn man Gülle in den Motor packt? Ach nee, nicht das schon wieder. Das dürft ihr machen. Also wir wollen das eigentlich gerne machen. Ja, also Stefan wollte das gerne machen, aber der hat da keinen Bock drauf und Niklas, die wollten uns das eigentlich auch angucken, aber leider nein. So. Also was, ja. Also dazu müssen wir jetzt erst mehr Alkohol haben, dass wir Stefan abfüllen können, aber leider ist Niklas und mein Portemonnaie da ganz, ganz leer, wir können nichts kaufen. Also hoffen wir auf reichlich Spende für Stefan. Mit viel Alkohol zu versorgen, dass er definitiv mal Gülle in dieses Loch reinfüllt. Hallo. Warte, ich muss einmal kurz den Beweis filmen, dass Möchtest du das sehen? Mal anlassen, ja, wir machen Auto an. anstellen und jetzt loslassen. Okay. Aber ich werde jetzt so geisteskrank sein, diesen Schlüssel einfach festhalten. Genau so. Geisteskrank. Aber es klingt relativ human. Die Welle natürlich deutlich schlimmer. Klingt eher wie die Rassel aus Musikunterricht. Hast du die immer gespielt? Ja. Das war mal der an der Raffel. Hältst du immer noch fest? Ja. Also wie man sieht, ist das einfach nicht gut für den Anlasser. Oder wie man hört, eher gesagt. Ist mal los. Ah. Aber sonst viel passieren tut da eigentlich nichts. Aber man sollte es trotzdem nicht machen, weil diese Reparatur ist teuer. Weil wahrscheinlich wird der Zahnkranz auch noch kaputt sein und jetzt Anlasser auch. Kannst du es jetzt auch machen? Während der Fahrt Nein, das quasi? ist jetzt geblockt, damit man das nicht macht. Oh. Ich kann es auch trotzdem noch mal machen. Stefan, was ist das? nix. Muss das so? Ist der alt? Nee. Oh, gebraucht. Sieht aus wie ein Honignest. Also Eine Wabe. Honignest. Darf ich vorstellen, ein Ford Focus, ist das ein Focus? Ja, ist das. Ein Ford Focus mit jeweils 8 Bar Kompressor-Ladedruck. Ab geht die Feldefahrt. Ja. Und was braucht man dazu für so ein Rüstkit, Stefan? Dafür bräuchte man einen Kompressor, was der Name schon sagt. Einen 90-Liter-Tank, einen 2-Zoll-Schieber und ein bisschen Rohr. Tada! Ah ja, Den Schlauch damit muss man noch eben den Umbau machen. Ist aber eher ein stationärer Umbau. Ja, aber das ist auch cool für Burnout. der Turbolader! Also hier kommt jetzt Druckluft drauf. Ja, da ist bereits Druckluft drauf, ja. Wo lässt man die frei? Schieber, Okay. eigens entwickelt von Stefan. Ist patentiert, kann jeder nachbauen, da kriegt er sofort die Anzeige ist raus. Anzeige ist schon eigentlich raus. Jeder, der So, will ich mir erstmal einen Ficker gewöhnen. Da ist gestern noch ein Kaugummi drin gelandet, deswegen läuft er so kacke.
Das war alles Film. Oh, ja, das ist der Beweis fürs Finanzamt, dass wir diese Süßigkeiten für unsere Dreharbeiten Das brauchen. Licht übrigens Das ausmachen. brauchen wir wirklich. Aber wenn ich die jetzt zu stark anziehe, dann geht die einfach kaputt. Ich glaube, die fliegt gleich so oder so runter von dem Druck. Ich glaub's auch. Ja. Da haben wir halt ein bisschen zu viel Druck aufgebaut. Ja, und dann mach ich zu den Knallern, ey. Lass mich doch mal voll machen, Leo. Ich hab fast die Leistung gespürt. Ich glaube, ihr seid abgeflogen. Ich hab fast die Leistung gespürt. Ja, richtig abgeflogen ist der nicht, der hat ihn ein bisschen Nee, ist der rausgeknüpft von den Rissen. Ja, das war der erste Probelauf, den haben wir jetzt noch ein bisschen straight away und so. Jetzt machen wir gleich mit Vollgas alles, was das Scheißding kann. Weil ich hatte die Befürchtung, wenn ich den Schieber jetzt volle Matte aufmache, dann einfach nur der Schlauch Und das Auto abfliegt. fliegt weg. Aber jetzt können wir gleich richtig Gas geben. Ich glaube, der Motor friert eher ein. Ich hatte Angst, dass der Motorheber einfach zurückfährt wieder. Ja. Schon mal die Hände auflockern. Irgendwie ist der Schlauch ist der fett. Was ist das denn? Der ist immer da hinten hingeflogen, der Schlauch. liegt da vom Container. Schelle. Ich glaube, das war doch ein bisschen zu viel, du. Ich glaube, wir sollten mal runter auf 4 Bar. Stefan, stell das Auto weg. In dem Sinne, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Zumindest ein wenig. Weil wirklich Effekt hatten wir heute nicht. Aber es war lustig anzuschauen, denke ich. Wie gesagt, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wer vielleicht noch den einen oder anderen Anreiz für diese wunderbare... für diesen wunderbaren Kompressorumbau hat. Ja, wer vielleicht weiß, was man damit vielleicht noch hätte verschießen können oder schießen kann, schreibt es einfach unten in die Kommentare. Ja, vielen Dank fürs Zuschauen. In dem Sinne, seht zu, ne? Ja.